Willkommen bei Anderswohin. Mein Name ist Uli. Ein paar Worte vorweg. Wenn man einen Kanal wie Anderswohin macht, der sich ja mit Reisen beschäftigt, hat man in einer Zeit, in der man kaum reisen kann, schlechte Karten. Es geht also um die Entscheidung, den Kanal ruhen zu lassen, bis man wieder unbeschwert reisen kann, oder man macht etwas anderes. Da ich schon seit über 30 Jahren mit der Kamera unterwegs bin, habe ich ein ziemlich großes Videoarchiv. Im Format Zeitreise zeige ich ja Videos, die vor 20 oder 30 Jahren aufgenommen wurden, vergleiche sie mit aktuellen Aufnahmen und kommentiere sie, das Ganze im Doku-Stil. Wenn ihr euch dafür interessiert, kann ich in kommender Zeit einige Zeitreisevideos hochladen, bevor dann wieder aktuelle Videos kommen. In meinem Archiv, da gibt es auch Videos, aufgenommen in Deutschland, aber auch in Pommern, Frankreich, England, Italien, Tschechien und so weiter. Wenn ihr Interesse daran habt, schreibt es mir mal bitte in die Kommentare. So, in der Reihe Zeitreise mit alten Videos geht es heute 25 Jahre zurück, jedenfalls ungefähr. Und zwar an einen ehemals mythischen Ort auf den Hexentanzplatz im Harz. Der Hexentanzplatz, das ist ein Plateau, so in etwa 450 Metern Höhe bei Thale. Runter schaut man von hier ins Bodetal. Gegenüber da liegt die Rosstrappe, das ist auch ein beliebtes Touristenziel. Der Hexentanzplatz ist ein altsächsischer Kultort. Hier trafen sich in der Nacht zum 1. Mai die Hexen, entweder um von hier aus gemeinsam zum Brocken zu fliegen oder um hier den Teufel zu treffen. Heute ist hier oben ein kleiner Freizeitpark mit Restaurants, Tierpark, Bobbahn und einem sogenannten Hexenhaus und einer Seilbahn. Ein Touristenziel ist der Hexentanzplatz schon seit dem 19. Jahrhundert. Seit damals gibt es hier oben schon das gleichnamige Berghotel. 1901 wurde die sogenannte Walpurgishalle gebaut und 1903 baute man hier oben ein Bergtheater. Ich sage jetzt mal ein paar Aufnahmen aus dem Jahr 1994, das ist also ungefähr 25 Jahre her. Das ist jetzt der Parkplatz, der lag da, wo er auch heute noch liegt, aber die ganze Fläche danach, die sah dann schon etwas anders aus. Da gab es noch kein Hexenhaus, da gab es noch keine Restaurants. Ja, aber Hütchenspieler, die gab es damals hier oben, die hat man hier getroffen, die machten hier ihre Spielchen. Das sind Bilder vom Aussichtspunkt, wo man ins Bodetal und auf die Rosstrappe gucken kann. Hier mal zum Vergleich aktuelle Bilder. Das sind aktuelle Bilder, da guckt man runter auf Thale. Ja, und so war die Aussicht vor 25 Jahren. Und das ist der Wegweiser zum Harzer Bergtheater. Das ist übrigens eines der ältesten Naturtheater in Deutschland, 1903 gegründet und es existiert heute noch. Und gleich neben dem Bergtheater, da liegt die Walpurgishalle, 1901 gebaut. Das ist ein Gebäude im altgermanischen Stil. Die Idee dazu hatte ein Maler, Hermann Hendrich. Drinnen werden 5 seiner Bilder gezeigt, riesige Gemälde. Diese 5 Bilder zeigen 5 Szenen aus der Walpurgisnacht von Goethes Faust. Das ist jetzt mal ein Blick ins Innere der Halle und wenn ihr mal hier sein solltet, es lohnt sich tatsächlich hier mal reinzuschauen. Und das ist die Seilbahn Thale. Die führt von unten von Thale aus hoch zum Hexentanzplatz. Erst die Ideen, eine Seilbahn hier zu bauen, die gab es bereits 1886. Damals wollte man mit einer Seilbahn den Hexentanzplatz und die Rosstrappe verbinden.
Aber erst 1970, da wurde die erste Seilbahn hier gebaut. Die führte von Thale hoch zum Hexentanzplatz. Die wurde übrigens in Zusammenarbeit mit einem tschechischen Kombinat gebaut. Das ist übrigens eine der Kabinen, die ab 1970 hier fuhr. Die sieht allerdings anders aus als die, die ich 1994 dann gesehen habe. Das sind Aufnahmen von 1994 und genau in diesem Jahr hat man nämlich die Kabinenbahn umgebaut. Vor allen Dingen fahren seit diesem Jahr neuere, damals modernere Kabinen. Aber wer heute zum Hexentanzplatz kommt, der sieht auch diese Seilbahn nicht mehr. Im Oktober 2011, da ging diese Seilbahn in den Ruhestand, nach 41 Jahren. Ja, und die Seilbahn von 1970, die wurde dann abgerissen und es wurde eine neue gebaut. Ja, und die fährt hier seit April 2012. In den Aufnahmen von 1994 haben wir jetzt den Standort gewechselt. Wir sind jetzt hier unten an der Talstation im Bodetal. Wie sieht die Zukunft des Hexentanzplatzes aus? Man hat nämlich hier große Pläne, man möchte das hier mehr zu einem Freizeitzentrum ausbauen. 13 Millionen Euro sind bisher dafür eingeplant. In den nächsten Jahren soll es dann also alles fertig werden. Zum einen wird das Bergtheater umgebaut, das soll vergrößert werden. Man will hier ein Parkdeck bauen. Und man will eine Touristinfo, ein Informationsgebäude bauen. Es soll begehbare Spielgeräte für Kinder und Erwachsene geben und es soll weitere Imbisse geben. Und zudem plant man ein mystisches Hexenhaus. Das sind die Pläne für die Zukunft. Wie seht ihr das? Immer öfter werden ja Naturräume, Orte mit Geschichte und mystische Orte durch Freizeitattraktionen für Besucher interessanter gemacht. Sie werden dadurch natürlich belebter. Gefällt euch das? Oder würdet ihr lieber den Naturraum und die Mystik der Orte erhalten sehen? Schreibt es mir mal in die Kommentare. Während wir uns noch ein paar Bilder anschauen vom Bodetal 1994, verabschiede ich mich. In diesem Sinne, tschüss.